Also das Modell besteht hier vorne aus einem 40 mm Computerlüfter, ein Turbolüfter. Der wurde dann an ein abgesägtes Abflussrohr geklebt. Das war mal ein 90 Grad Winkel. Luftdicht natürlich verklebt, ganz wichtig. Dann danach kommt ein kurzes Geradenstück und dann am Schluss ein Endkapp, aus der ich den Boden rausgesägt habe und ein vierfach Seidenstrumpf da drüber geklebt habe. Der dient als Filter und hier drin sieht man wunderschön den Staub und Dreck, den er schon fleißig eingesaugt hat. Ja, die Stromversorgung hier unten durch 3 Lithium-Ionen-Akkus in Reihe geschaltet. Die Fahr- und die Saugfunktion ist getrennt schaltbar. Also man kann zum Beispiel auch hier vorne den gesamten vorderen Teil um 180 Grad drehen. So sieht das Ganze dann aus, wenn es auf dem Flachwagen montiert ist. Und so hört sich dann an.